John Wick Chapter 2 ist der zweite Teil in der mittlerweile John Wick Serie. Der erste Teil hat mich ja recht überrascht. Es ist ein super cooler Actionfilm mit einer interessanten Welt gewesen. Und John Wick Chapter 2 baut jetzt eigentlich auf dieser ganzen Geschichte auf und es geht weiterhin um den John Wick, der eigentlich wieder in Rente gehen, aber dann wieder in die Arbeitswelt von diesen Auftragskillern zurückgeholt wird, weil er jemandem noch etwas schuldig ist und diese Schuld muss er einfach begleichen. Das macht er dann auch und das passt aber nicht allen und darum machen ein Haufen Leute eine Jagd auf den John Wick. Fuck yes, Hollywood, bitte schneid eine Scheibe von John Wick 2 ab. Ich habe den ersten Teil schon gut gefunden und der zweite ist mindestens so gut. Das Beste am ganzen Film, die Action-Choreografie, ganz ohne Frage. Leck mir am Arsch. Das ist man sich heutzutage so nicht mehr gewöhnt, dass man Kämpfe sieht, man sieht, dass der Keanu Reeves etwas kann, dass er kämpfen kann. Es hat kaum eine verwackelte Szene, wo der Keanu Reeves am Kämpfen ist oder am Schiessen ist oder was auch immer man halt in diesen Action-Szenen macht. Es ist einfach ruhig, es hat wenig Schnitt, es ist nicht Taken, wo man 34'000 Schnitt machen muss, wie ein Typ über einen Gartenhag reinkommt. Es ist so, einfach so eine Erlösung, um so etwas zu sehen und das ist das, was ich an John Wick 2 wirklich am allermeisten geschätzt habe. Die ganzen Schussgefechte sind eben auch knallhart und der Keanu Reeves, man hat das in so einem Online-Video gesehen, der hat recht geübt mit seinem Zielen und das hat sich ausgezahlt, auch wenn er natürlich nicht richtig die Leute verschießt. Es sieht wirklich so aus, es ist recht ein harter Film in dieser Hinsicht und es ist auch hure laut eingestellt. Der Film ist sehr, sehr laut, das bin ich mir nicht gewöhnt aus so einem Kino, da hat es echt geklopft und getatscht, dass mir die Ohren wehgetan haben. Die ganzen Action-Szenen werden unterstützt von extrem stylischen und gut gewählten Settings. Einmal in einem Museum, dann in einem Spiegelkabinett, dann irgendwo auf der Straße vor Rom, dann irgendwie so eine Art Katakomben-Club-mäßigem Zeug. Das ist so cool zum Schauen. Und eben, ich habe schon gesagt, der Film ist relativ brutal. Ich weiss nicht, meiner Meinung nach ist er jetzt nicht zu weit gegangen, aber es hat ein paar Szenen, die recht grafisch und ziemlich brutal sind. Dann zu einem weiteren Highlight von diesem Film, der Keanu Reeves. Der Keanu Reeves ist nicht der allerbeste Schauspieler, gar nicht, aber der Typ hat einfach ein riesen Charisma und viel wichtiger, er kann schlägeln. Er kann das also wirklich und dank ihm und dem Stunt-Team, das er da hat zum Zusammenarbeiten, wegen ihnen funktioniert der Film so gut. Nebenfiguren hat es eigentlich recht ein paar bekannte Leute. Einerseits haben wir da den Ian McShane, der den Winston spielt. Das ist eigentlich so das Oberhaupt von dieser Killerwelt, von dieser Auftragskillerwelt in dem Sinn, beziehungsweise von dem einen Hotel, wo all die Killer sich so ein bisschen treffen. Dann haben wir den Franco Nero, der den Django, also den Django im ursprünglichen Django gespielt hat, irgendwie noch in einer witzigen Nebenrolle. Dann haben wir den Lawrence Fishburne, also den Morpheus. Der Morpheus und der Neo sind wieder mal beieinander seit The Matrix. Das ist noch recht cool, es hat recht eine kleine Rolle, aber das habe ich witzig gefunden. Und fast am besten habe ich eigentlich die Ruby Rose gefunden. Die Ruby Rose hat sehr ein spezielles Gesicht. Sie kann sehr gut reinschauen, dass man sie nicht mag. Sie hat so ein ziemliches Bitchface und sie ist auch nicht wirklich eine gute Schauspielerin, aber ich musste so lachen, weil das haben sie kaschieren und wie, indem sie ihre Figur stumm gemacht haben. Die Story ist okay, würde ich jetzt mal sagen. Es hat eigentlich, also viel interessanter ist die Welt rundherum als die Geschichte selber. Die Geschichte ist in Ordnung, aber seien wir mal ehrlich, wer geht einen John Wick schauen wegen der Story? Aber meiner Meinung nach ist auch John Wick 2 überhaupt kein perfekter Film. Vor allem die erste Hälfte, nach einem absolut brillanten Prolog, ist relativ ruhig und auch eher langsam. Dafür nach der Hälfte zieht es an, Jesus Gott, du weißt gar nicht mehr, wo hinschauen. Dann kommt mein zweites Problem, das ich so ein bisschen hatte. Und zwar hat der John Wick so ein bisschen seine Moves, so die Sachen, die er macht. Immer etwa die gleichen Würfe, immer etwa die gleichen Schläge, immer etwa die gleichen Taktiken, die er eigentlich hat mit dem Schiessen. Aber sie wechseln relativ clever zwischen den Waffen, die er braucht und vor allem zwischen den Settings. Darum habe ich es jetzt nicht so schlimm gefunden, ich habe nicht gefunden, dass es speziell repetitiv war, aber ich könnte sehen, wie einem das stören könnte. Hollywood soll sich unbedingt eine riesengroße Scheibe abschneiden von John Wick 2. Also
hauptsächlich wenn es um Kampfchoreografie geht, das ist man sich überhaupt nicht mehr gewöhnt. Heute ist alles verwackelt und schnell geschnitten und näher dran, dass man ja nicht sieht, was die ganzen Leute machen. John Wick 2 ist grossartig choreografiert in den Kämpfen. Es hat mega coole Settings. Der Keanu Reeves ist ein cooler Typ und der kann kämpfen, der kann das und dank ihm und dem Stunt-Team funktioniert es. Einzig nicht so gut habe ich gefunden, dass der Start ehrlich gesagt ein bisschen langsam war, nach dem Prolog, der fantastisch war, und dass gewisse von seinen Moves mit der Zeit ein bisschen repetitiv wirken. Mich persönlich hat jetzt das Letzte nicht so gestört. Ja, John Wick 2, ist das eine Erlösung gewesen, mal wieder einen guten Hollywood-Actionfilm gesehen. John Wick 2 empfehle ich allen, die gerne gute Actionfilme haben. Und ich danke euch vielmals, dass ihr das Video angeschaut habt und ich sehe euch beim nächsten Mal.